Hallo, weil ich das kleine Programm vom letzten Mal mit der Ermittlung der Speicherauslastung und der Ausgabe über LEDs gerne weiter ausführen möchte, habe ich mir für meinen Raspberry Pi den kleinen USB Wireless Adapter besorgt, der für das Raspbian-System empfohlen wird, und versuche den jetzt in meinem Arch Linux-System zu installieren. Dazu habe ich den Raspberry Pi schon mit dem USB-Gerät bestückt und ihn gestartet und versuche jetzt anhand der 5 DIN A4 Seiten das Ganze ein wenig zu realisieren. Als erstes muss ich den Treiberstatus ermitteln. Das geht mit LSUSB -V, und wenn ich Glück habe, ist er jetzt hier aufgeführt. Edimax Technology Co. Ltd. mit dem empfohlenen VTech RTL 8188 COS Chip. Soweit, so gut. Alternativ kann man, also der Treiber ist schon mal drin, kann man auch DMESG Grep USB Core, USB Core nutzen. Interface Driver, RTL, alles da. Mal eben schauen, brauche ich davon jetzt irgendwas? Nein. Jetzt kann ich den Output von IP-Link überprüfen. Aldi, weil ich den Namen noch brauche. IP-Link. Irgendwas noch mit W anfängt. WLAN 0. Okay, das kann man sich dann schon mal notieren. Weil den Namen braucht man später öfters. Nicht oft sogar. So, keine relevante Fehlermeldung. Und dann die Meldung über den vollen Modul-Output ausgeben lassen, um zu sehen, ob das Kernel-Modul erfolgreich geladen wurde. Dann wollen wir mal sehen. LSUSB -V, Bus Device Nummer 4, Edimax Technology, Wireless Adapter VTech. Ich werde das einfach mal als korrektes Ja. Wenn ich mich recht entsinne, sind wir dann jetzt soweit ready for Takeoff. Wireless Management, ja, manuelles Setup entfällt völlig, da gibt es einfach keine Pakete für. Wir haben aber das NetCTL drin. Um mal ein Beispiel zu nutzen, gibt es verschiedene Möglichkeiten. Für Wireless Settings haben wir es eigentlich einfach mit Wi-Fi minus Menü minus O kopiert er also schon quasi das, was manuell gemacht wird, dass das Example Wireless WPA nach EDC NetCTL kopiert wird jetzt quasi schon automatisch gemacht. Theoretisch von Networks, Invalid Argument. Ui, guck, da haben wir sogar eine grafische Oberfläche. Lass mal sehen. Ja, guck an. Hier, das sind alles meine Nachbarn.
Sage ich mal eben. Okay. Enter name for the new proof file. Use IP link for discovery, das brauchen wir nicht. WLAN 0 stimmt auch. Wo das zu nennen? Nehmen wir es einfach mal. Bitte. Okay. Enter VPI Security Key von Netgear 91. Ja, okay, an dieser Stelle breche ich mal eben kurz, halte ich mal eben kurz die Arme an. So, nachdem ich jetzt mein Passwort für mein WLAN eingegeben habe, hat er jetzt hier nochmal so eine Art Neustart gemacht, Hudalam Pi. Was sagen wir jetzt mit dem Unterlagen? Also das sieht ja bis hier alles gut aus. Interface-Name für das Profil fertig. Verbindung zu. Jetzt muss die Verbindung etabliert werden. NetCTL. NetCTL. Start. Profilname. Enter. Failed. Ja, okay, das ist die erste Fehlermeldung. Gut, da muss ich jetzt erstmal dran basteln. Also die Standard-Fehlermeldung sagt mir primär, das Profil existiert nicht oder ist nicht lesbar. Gut, dann werde ich halt mal schauen. Change directory slash etc slash netctl die WLAN 0 minus Peter. Das sieht schon mal gut aus. Change directory. Nein, Quatsch nicht. Nano WLAN 0 minus Peter. Ja, die Lösung ist eigentlich recht einfach. Ich muss eigentlich den vollen Namen der Datei angeben, wie sie auch jetzt in der CTL gespeichert worden ist. Und das ist eben WLAN 0 minus Peter. Damit habe ich die Verbindung jetzt etabliert. Damit ist meine Liste eigentlich durch. Und theoretisch müsste ich jetzt auf den Pi auch zugreifen können, wenn ich ihn gleich von der Leine gelöst habe. So, das funktioniert jetzt soweit. Nur hatte die Einrichtung noch einen kleinen Schönheitsfehler, weil wir eben die Installation so gewählt haben, musste ich erstmal netctl Start WLAN 0 minus Peter manuell an der Tastatur am Gerät eingeben, um jetzt das Profil zu starten. Damit ich das jetzt nicht jedes Mal machen muss, wenn der Rechner neu startet, wäre Quatsch, habe ich das automatisiert mit netctl minus, ich glaube es war auto minus help. Und zwar hier haben wir die verfügbaren Möglichkeiten. Wir können das jetzt auch wieder enablen und so weiter. Was wir eben wollen ist
Enable Profile for Automatic Selection, zu gut Deutsch, bei jedem Rechnerstart soll eben dieses Profil gestartet werden, was wir jetzt angelegt haben. Dazu habe ich dann eingegeben den Befehl netctl enable und WLAN 0 Peter. Und nachdem er eben die entsprechenden Dateien in andere Verzeichnisse kopiert hat, ist er jetzt auch in der Lage, automatisch bei jedem Rechnerstart das Profil aufzurufen und über den USB-Stick Verbindung zum Router aufzunehmen. .1.4 hat jetzt erstmal eine Gerätenummer vergeben. Und es funktioniert. Voilà. Soweit, so gut.